Der Ministerpräsident von Baden-Württemberg fährt den Daimler-Basta. Ihr fahrt Fahrrad, ich fahr Daimler-Benz. Das ist schon geiles Gefühl. Bin net so linksversifft wie ihr. Sicherheit nicht. Steckt tief im Popo von der Autolobby drin. Bin ein Konservativer bei den Grünen. Ihr Öko-Trottel wollt ein Fahrverbot. Doch Dieselduft isch gar net schlimm. Das ist der Geruch von Freiheit. Scheißnerven sägen in Berlin. Bin ein Konservativer bei den Grünen. Oh, ich geh zur Angie hin, für mich die beste Kanzlerin. Bin ein Konservativer bei der CDU, äh bei den Grünen. Wir dürfen es mit der Political Correctness nicht übertreiben. Eure Reichensteuer find ich doof. Blödsinn. Doch Überwachung isch okay. Ja! Und kommt ein Flüchtling aus Afghanistan zu mir, den schieb ich ab. Ja! No matter what you say. Oh, im Ländli bin ich King. Ich sing schöner als der Sting. Der Badgeman von den Grünen. Aus dem Öko-Tiger isch der übliche Lobby-Bettvorleger von der Autoindustrie geworden. Das war lustig, ja. Ein Song von Dennis Kaup und Jesko Friedrich.